Hallo, herzlich willkommen zu meinem neuen Video zu traumasensiblem Yoga. Ich habe von euch das Feedback gekriegt, dass ich doch ein bisschen mehr lächeln könnte, obwohl das Thema auch so ernst ist und dass ich vielleicht nicht ganz so nah vor der Kamera sitze. Das habe ich jetzt versucht, ein Stückchen zu realisieren und möchte euch heute gerne mitnehmen in die Praxis des traumasensiblen Yogas. Ich könnte theoretisch viel sagen, aber es macht auch Sinn, das traumasensible Yoga aus der Praxis zu verstehen, damit du mal einen ersten Eindruck bekommst, was das überhaupt ist. Wenn du dir dieses Video als Yogalehrerin anguckst, dann ist es für dich schon wichtig, bevor wir in die Praxis gehen, zu verstehen, dass traumasensibles Yoga nicht nur daraus besteht, besondere Yoga-Übungen zu machen. Ein großer Teil des traumasensiblen Yogas bist du und deine Art und Weise, das Yoga anzuleiten. Das heißt, das Feld des Unterrichtes selbst traumasensibel zu halten. Aber das stelle ich mal zur Seite, denn heute möchte ich dir erstmal zeigen, wie es überhaupt funktioniert. Was ist das Besondere am traumasensiblen Yoga? Nur ein theoretischer Aspekt vorab, damit du die Übungen ein bisschen verstehen kannst und verstehst, warum diese Übungen eigentlich traumasensibel sind. Wichtig für dich ist zu wissen, dass Traumatisierung hauptsächlich bedeutet, dein Nervensystem ist nicht gut ausbalanciert. Mit unserem Nervensystem nehmen wir ja jeden Reiz, jede Reaktion in uns selber auf und wahr. Und auch jeden Reiz und jede Reaktion, die von außen auf uns kommt. Wenn unser Nervensystem nicht gut ausbalanciert ist, heißt das, dass wir sehr schnell und unglaublich sensibel auf Reize von außen reagieren. Das geschieht nach Traumaerfahrung. Das Nervensystem hat ein sehr dünnes Toleranzfenster für alles, was innen und außen passiert. Das heißt also, das Wichtigste, was du lernen und auch lehren kannst im traumasensiblen Yoga, heißt, dein Nervensystem zu regulieren und das zu üben und zu trainieren, in einer regulierten Mitte quasi zu bleiben. Wenn wir im Yoga damit arbeiten wollen, das Nervensystem zu regulieren, gibt es bestimmte Felder, mit denen wir gut arbeiten können. Das erste ist in deiner Arbeit als Yogalehrerin der Atem. Über den Atem regulieren wir uns sehr schnell und sehr gründlich. Das werden wir gleich in der Übung auch nochmal sehen. Das zweite, mit dem du gut arbeiten kannst, ist Kontakt zum Inneren halten. Was passiert, wenn dein Nervensystem hochfährt oder du innerlich kollabierst, ist, dass du keinen Bezug mehr zu deinem Körper hast. Das heißt, du fühlst dich in dir nicht mehr wirklich. Somit arbeiten wir im traumasensiblen Yoga auch besonders in der Ausrichtung des Nervensystems mit dem Kontakt in dir halten. Oder in Situationen, in denen du aus dir bist, mit deiner Wahrnehmung und Orientierung wieder in dich zu kommen. Darauf sind die Übungen quasi jetzt ausgerichtet. Gut, damit ihr jetzt wisst, was ich meine und wie das in der Praxis ausschaut, kommen wir zu dem praktischen Teil. Ich komme auf meine Matte, die neben mir liegt, und du kannst dir eigentlich auch eine Matte hinlegen, weil ich leite es so an, dass du die Übung gleich ein Stückchen mitmachen kannst. Okay. Dann komm darauf mal auf deine Matte zum Stehen, wie ich es gerade mache, und stell dich so gute hüftbreit auf die Matte, die Füße stabil auf den Boden und gib dir einen kleinen Moment Zeit, dich ein bisschen zu sammeln und dann auch deine Füße wahrzunehmen. Um orientiert und ruhig und reguliert zu werden, ist es ganz hilfreich, mit deinem Kontakt in deinen Füßen zu sein. Du kannst einen kleinen Moment die Füße, so wie du es vielleicht bei mir siehst, so ein bisschen auf die Unterlage bringen, sodass du die Füße fühlen kannst. Und wenn das passiert ist, stell dich einfach ruhig und aufrecht hin und warte einen kleinen Moment, bis dein ganzer Körper sich gut ausgerichtet hat. Gut, und wenn du stabil stehst, dann richte dich gut auf. Spüre deine Füße und beginne für die erste kleine Übung mit einer leichten Pendelbewegung. Das heißt, du hältst deine Füße auf dem Boden und pendelst mit dem Oberkörper. Mach das einfach und spüre das Pendeln. Diese Übung möchte dir ein Gefühl von Mitte geben. Und dafür konzentriere dich einmal auf die Mitte, die sich irgendwo in deinem Körper bemerkbar macht. Nicht als Idee, sondern als Körpergefühl. Ich spüre Mitte hier. Und du kannst immer merken, jetzt gehe ich durch die Mitte, jetzt bin ich auf der anderen Seite. Deine Körperwahrnehmung registriert das Durchschreiten der Mitte quasi automatisch.
Und du merkst, jetzt lausche ich nach innen und dann spüre ich die Mitte und gehe auf die andere Seite. Und lass die Pendelbewegung langsam kleiner werden. Dass sie einfach kleiner werden und immer genauer wird meine Wahrnehmung von Mitte. Immer wenn ich darüber hinausgehe und darüber hinausgehe. Und du merkst, meine Bewegung wird kleiner und kleiner und kleiner. Und auch wenn ich jetzt mit dir rede, spüre ich parallel die Mitte. Und die Bewegung wird immer kleiner. Du kannst es wahrscheinlich gar nicht sehen, aber ich kreise um meine Mitte, bis ich still werde und Mitte in mir wahrnehme. Nicht als Konzept, sondern gefühlt. Jetzt stehe ich deutlich in meiner Mitte. In dieser Mitte bleibst du, in diesem mittigen Gefühl und schiebst einmal deine Fersen zueinander. Und zwar so, als würdest du sie aneinander kleben. Deine Fersen lösen sich nicht. Und versuche dann auf deine Fußballen zu kommen und die Fersen aneinander zu halten. Und das ist gar nicht so leicht, wahrscheinlich musst du noch mal ein bisschen nachschieben, sodass sie aneinander bleiben. Und die Höhe ist egal. Das heißt, es ist nicht wichtig, wie hoch du kommst, sondern wichtig ist, dass die Fersen einander berühren. Schon merken, was passiert, wenn du diese Übung machst. Die Fersen berühren sich und üben Druck aufeinander aus und das aktiviert die ganzen Muskeln an der Innenseite deiner Oberschenkel und in deinem Unterbauch. Diese Übung, die ursprünglich auch aus dem Pilates kommt, ist eine Übung zur Stabilisation deiner Muskulatur im Unterbauch und im inneren Oberschenkel und im Beckenboden. Und während du das machst, nimm einmal deine Hand vor deinen Bauch und stell dir vor, du ziehst deine Muskulatur ein Stückchen mit nach oben mit deiner Hand, während die Fersen nach oben gehen. Entspanne die Unterbauchmuskulatur einfach mit an. Ja, mach das noch einen kleinen Moment. Genau, schau, dass die Fersen nicht auseinandergleiten. Und dann halte oben eben. Spann den Beckenboden, zieh die Spannung in den Unterbauch hinein, zieh sie mit nach oben. Vielleicht gelingt es dir mit deiner Hand, die du nach oben ziehst, die Muskulatur mit zu aktivieren. Und dann löse und lass dich sinken. Und halte, während du dein Becken so ein bisschen nach vorne öffnest. Vielleicht kannst du es sehen, ist nur eine kleine Bewegung. Halte die Spannung im Beckenboden und steh. Ein paar Atemzüge, schieb deine Füße gut in den Boden hinein und steh. Und atme. Und löse dann deine Füße und wechsel in die dritte Übung hinein. Dafür stehen die Füße wieder gute hüftbreit und du nimmst deine Hände einmal vor deinen Oberkörper. Ungefähr auf Brusthöhe. Und dann beginne mit der Einatmung deine Hände zu weiten und zu öffnen. Und mit der Ausatmung sie nach unten zu führen. Das ist dein Fokus, die Ausatmung. Die Einatmung kommt automatisch und du folgst ihr einfach. Und lässt sie weit in deinen Brustkorb hineingleiten, während du die Ausatmung richtig lang führst. Langes Ausatmen, möglichst durch die Nase, aber durch den Mund geht auch, wenn du viel Spannung spürst und die Hände Richtung Boden führen. Einatmen, weit werden und du wirst merken, manchmal kriegt man richtig einen Impuls, richtig weit zu werden. Folg dem, aber fokussiere dich immer wieder auf die Ausatmung. Und führe die Ausatmung nach unten mit deinen Händen.
Du merkst, der Einatemimpuls kommt von alleine weit und die Führung setzt sich in die Ausatmung und experimentiere damit. Experimentiere mit der Weite. Das ist eine ursprüngliche Bewegung in uns, in die Weite zu gehen. Und experimentiere auch mit der Sammlung, mit der Regulation, die über die Ausatmung entsteht. Jeder Ausatemzug ist quasi ein parasympathischer Impuls, ein Regulationsimpuls in Richtung Entspannung, den du in deinem Körper setzt. Mach das dann einfach noch ein paar Mal in deinem eigenen Tempo und lass nach und nach die Einatembewegung kleiner werden und die Ausatembewegung stärker. Kleines Einatmen und starkes Ausatmen. So bist du zum Abschluss. Und du kannst das gerne für dich noch länger machen. Die Ausatmung betonst und richtig lang ausatmest und deine Hände nach unten schiebst. Schieb sie nach unten, sodass du dich oben in die Länge streckst und die Ausatmung, die Bewegung und den Kontakt nach unten vollzieht. Und jetzt steh einen kleinen Moment und atme ganz ruhig, halte eben deine Hände. Und atme richtig langsam. Und dann löse deine Hände. Genau, siehst du meinen tiefen Einatmen. Nach dieser Übung wird die Einatmung tiefer und hoffentlich auch ruhiger. Und du müsstest jetzt nach 3 Übungen merken, dass du entspannter bist und hoffentlich auch mehr bei dir. Ein Stückchen mehr Kontakt mit dir selber hast hier im Beckenboden und Unterbauch. Und dass durch die Ausatmung dein ganzes System so ein Stückchen wie runtergefahren ist. Und deine Wahrnehmung somit nicht so stark im Außen ist, sondern auch durch diese Beruhigung mehr in dein Inneres hineingeht. Gut, ich hoffe, es hat euch Freude gemacht und freue mich, euch wiederzusehen beim nächsten Video.